The time's not ripe to die. Wonder how the time flies fair. When I say now it's almost past. Days go by, years go by, life goes by, you got no time. Und somit grüß dich zurück zu einer neuen Aufnahme von XCOM. Bevor wir uns wieder in brachiale, gewaltige Action, wie sagt man, stürzen, zwei kleine Kommentare vom guten Plot aus der Episode 10 und 11. Und zwar, in Folge 10 schrieb er mir, der Deppert, ne, das erinnert mich an mich selber als Kommentarschreiber. Die Geräusche bei 8:55. Nachdem die Aliens gedroppt wurden, ist der akustische Hinweis, dass die Aliens auf Feldposten sind. Feldposten gilt aber immer nur einmal pro Runde. Wenn das Alien seinen Feldposten aufgebraucht hat, kannst du dich frei bewegen. Danke für den Tipp nochmal. Bei 14:35, das niedergehalten. Na, ich glaub, da dämmert's mir, aber wir werden das dann später in den Kämpfen eh selber nochmal sehen. Kurzen Augenblick, bitte. Das niedergehalten bedeutet, dass der unter Feuer Stehende eine schlechte Trefferquote hat und sobald er sich bewegt, wird das Feuernde ihn gezielt ins Visier nehmen. Das Beste, was du machen kannst, ist, Feuernden mit anderen ins Visier zu nehmen, den unter Feuer Stehenden skippst du einfach, so dass er später drankommt. Okay, das ist mir jetzt grad ein bissel zu viel, aber wir werden versuchen, das in der Zukunft anno, oder anno sag ich, ich bin momentan so viel auf Anno unterwegs, wir werden das in der Zukunft sehen. Ich hab ja nicht nur die Erweiterung, ich hab ja XCOM 2 und Chimera Squad auch noch. Also der Inhalt für XCOM geht uns sicher nicht aus, gell? Du musst nicht gezwungenermaßen die Leute so benutzen, wie sie dir angeboten werden. Und mach dir keine Gedanken über den Sendeplan, die Episoden kommen, wie sie kommen. Okay, ich bedanke mich bei dir mal für diesen Kommentar. Wie gesagt, ich werde mir demnächst einmal die Zeit nehmen und die ganzen Kommentare mal rausarbeiten, bzw. für mich selber mal so gestalten, dass ich sie griffbereit hab. Wenn ich wieder einen Tipp für euch brauch, dass ich sag, ich such mir das schnell aus. Und zu guter Letzt, nice, in der Episode 11 hat mir der Plot dann geschrieben: Nice, dein Scharfschütze wurde befördert. Wenn deine Soldaten auf dem Feld nichts zu tun haben, ist Feldposten oder Nachladen immer eine gute Wahl. Glückwunsch zur Mission. Dankeschön. Das haben wir das zweite Mal schon, glaub ich, gespielt, ne? Und wir werden uns jetzt mal weiterhin auf den Weg machen. Ich brauch jetzt aber meine Uhr. Warte mal kurz. Heute ist der 20.2. um 11:30 Uhr und in knapp einer Stunde fahr ich Nachmittagsschicht. Kurzer Augenblick. So. Ereignisliste erweitern. Ich möchte da mir dort nur schnell umschauen. Was ist denn da herum überhaupt? Aha. Ich möchte nur schauen, ob wir jetzt irgendwas 430 Credits, monatlich 434, okay. Aktuelle Forschung, Waffenfragmente schnell, 2 Tage. 19 Wissenschaftler. Forschungsarchiv, das haben wir uns ja eh schon 300 Mal angeschaut. Wir werden aber demnächst einmal eine Episode machen, wo wir uns nur mehr mal mit denen befassen. Offen und ehrlich gesagt, das ist bei mir momentan wie in Anno. Viel zu viel. Ja. Technikabteilung, genau, da brauch ich ja nur da herumschalten. Das ist ja einfacher, als wie mit der Maus da herumscheißen. Baue, kaufe Gegenstände. Was gibt's denn da alles? Fünf gebaut, ein Medikit, okay. Preis, fünf Ingenieure, diese leichte Weste, das haben wir auch schon. Satellit. Ein verbesserter Aufklärungssatellit, der so modifiziert wurde, dass er die typischen Schwerkraftverzerrungen orten kann, die Alienschiffe im Flug erzeugen. Phönix-Kanone. Die Phönix-Kanone kann einem Ziel gewaltigen Schaden auf einen Schlag zufügen, allerdings nur auf sehr kurze Distanz. Das bedeutete für den Abfangjäger ein größeres Risiko im Luftkampf. Wir probieren amal den da, der kostet nur 81. Commander, unsere derzeitigen Satellitenkontrollzentren sind voll ausgelastet. Wir sollten so bald wie möglich weitere bauen, um mehr Satelliten einsetzen zu können. Na bitte. Dann probieren wir's amal. Du weißt ja, wie's heißt. Lieber klein anfangen und dann oben außi größenwahnsinnig werden. Lagezentrum. Boah. Satelliten starten. Satellitenkontrollzentren haben maximale Kapazität erreicht. Weitere Zentren erforderlich. Okay. Boah. Offene Aufträge. Die Finanzen, besuche den Schwarzmarkt. Wir überwachen momentan verschiedene Kontakte, müssen das aber möglicherweise prüfen. Dies scheint kein korrektes Ziel zu sein. Einige Geschäfte in Perth haben ihre Öffnungszeiten verkürzt, nachdem die Bedrohung durch Alien-Angriffe wächst. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Einsatzleitung. Kontakt entdeckt. Ich tät das aber gern machen. Commander, wir haben den letzten UFO-Kontakt nicht mit unseren Kampfjets abgefangen. Hoffentlich richtet er keinen ernsthaften Schaden an. Forschung abgeschlossen. Waffenfragmente. Forschungsprojekt abgeschlossen. Weitermachen. Commander, wir haben verschiedene Entführungsfälle auf dem Hologlobe. Ich habe die Koordinaten gespeichert. Mei, das is aber lieb von dir. Drei Schauplätze haben wir. Okay, das is der Zheng, den haben wir jetzt in der letzten Episode eich dazugekriegt, ne? Truppstärke muss mit der Hilfe der Offiziersschule erhöht werden. Okay, das machen wir das nächste Mal dann. Wenn ich's net vergiss. Truppstärke Offiziersschule, das muss ich mir merken. Ich mein, gut, mein Hirn und merken, aber ich könnte es mir ja aufschreiben. Warte mal ganz kurz. Da schreib ich mir auf. XCOM, Offizierschule. Truppstärke. So. Das is Episode 12, Episode 13. So, Einsatz starten. Transporter ist eingetroffen. Was? Beginne den Angriff. Wir setzen sie auf ägyptischem Gebiet ab. Eine lokale Übertragung deutet darauf hin, dass die Aliens in einem großstädtischen Gebiet operieren. Wir müssen da runter und alle Feinde ausschalten. Einsatzziele. Erkunden Sie den Entführungsschauplatz und identifizieren Sie Gegner. Schalten Sie, was? Alle gegnerischen Aliens aus. Na bitte, jetzt machen wir, jetzt haben wir's benannt. Central, Big Sky hier. Oh. Angriffsteam wird abgesetzt. Erwarten Ihre Befehle. Roger, Big Sky. Wir empfangen Sie klar und deutlich. Strike One hat grünes Licht für den Einsatz. Okay, Baby. Gehen wir's an. Oh, das dürfte eine größere Mission werden. Na, schauen wir mal. Wen haben wir denn da jetzt alles? Warte mal kurz. Der Zheng ist dabei. Genau, das ist unser bester Mann in der Truppe. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Wir werden das jetzt mal nach Belieben verteilen. BZW. Aha. Geh du mal da her. Du gehst da her. Du wirst. Ah, okay. Wurscht. Präzisionsschuss Feuer, dich lass ich da. Du spurtelst. Da her. Ah, okay, da geht's nicht weiter. Schade. Deck du mit em die Front ab. Genau. Mehr Weg hat er nicht. Achso, der hat nochmal einen Aktionspunkt. Okay, alles, was drüber ausgeht, braucht einen zweiten. Dann machen wir das anders. Also. Ich wollte eigentlich grad ein bisschen nachladen, dass er wenigstens den einen Aktionspunkt aufbraucht. Aber wenn mich das Spiel das schon nicht machen lässt, dann geh du da her. Jetzt schau ich nur grad. Boah, das wird aber ein bisschen was Größeres, ha? Egal. Boah, kurzer Augenblick, ich muss mich nur anders hinhucken. Ich huck ein bisschen deppert momentan, so. Warte mal, kann der da nicht rauf? Schade, ich war eigentlich der festen Überzeugung, dass man auf den LKW auch rauf kann. Naja. Dann müssen wir etwaig ein klein wenig improvisieren. Na! Ein beunruhigender Anblick, gelinde gesagt. Schwer zu sagen, wo das organische Gewebe aufhört und die Maschine anfängt. Schönheitspreise gewinnt das Ding nicht, so viel steht fest. Nicht unbedingt. Scheiße, er steht da oben. Weißt was? Geh du bitte da her und deck ihn. Du hast noch. Bereit zum Angriff. Das wird ein bissel länger dauern, glaub ich. Ah, das Spiel is saugeil. Awwer da mit dir bitte. Na. Das is mir jetzt grad noch ein bissel zu. Was tu ich in meiner Angst? Jetzt hab ich wieder net geschaut. Ja, weißt was, dann tauscht zuerst zwei Plätze, is ja auch wurscht eigentlich. Aber da reichen die Aktionspunkte von ihm net. Wo soll ich mit ihm hin? Wart einmal. Hat er... Ja, ich probier's einmal. Ja. Also sie hat keine Aktionspunkte, er auch nimmer. Okay, Aktionspunkte hab ich aufgebraucht, so gesehen. Also das, du, ja, weiß ich schon, danke. Ja, dann geh da her. Sie haben mich festgenagelt. Echt? Dei Hosen is aber net abgezogen. Naja. Und einen Horten hast du auch net, also bitte. Ach Gott, immer diese Sexismus-Witze. Naja gut, zwischen Witze und Wichse is ja net viel um. Aus! Drecksau. Wart einmal. Da noch dran. Du hast kein. Du hast wirklich keinen, was du sagen kannst, den triffst? Ja, probieren wir's. Boah, das is nur 10 %. Wurscht, ich probier's einfach. Ja, so hab ich mir gedacht. Das ist nicht gut. Nee. Aber egal, für das nennt man's ja Videospiel, dass man immer wieder was probieren kann. Der war gut, der war wirklich gut. Warte mal. Ah, Ziel ist noch aktiv. Ah, da hinten. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Nur kein Stress, nur kein Stress, Mädels und Jungs. Sie haben vorbeigeschossen. Boah. Kriege ich etwas Unterstützung? Sie umgehen mich! Warte mal. Er braucht Unterstützung, aber das ist... Es ist tot. Geil. Scheißen. Feind lebt noch. So, jetzt muss ich mal nur schauen. Der is hie, der is hie. Der steht scheiße. Wann du da hergehst. Scheiße. In Deckung. Unter Beschuss. Flanke! Darüber darf ich ehrlich gesagt was gestehen, für was Triple-A-Spiele, das ist bei weitem lustiger, ehrlich. Ich glaube, die haben mich vergiftet. Ach so, bin ein Trottel. Ja, dann erhol du di da einmal. Ich muss em wegkriegen. Das geht aber nur mit ihr. Komm, Mädel, mach em en Garaus. Ziel ausgeschaltet. Bussi aufs Bauchi. Geh du da her. Keine Bedrohung mehr. Ja, Bussi aufs Bauchi, das wird ja bald a Orgie, ha? Scheiße. So. Wie viel haben wir denn jetzt noch? Einer rechts unten. Der ist weg, der ist weg. S2 müsst ihr euch eh noch erholen. PZWs habt ihr keine Aktionspunkte mehr. Du musst auf jeden Fall einmal da weg. Hast du? Du hast. Aha. Du hast zu. Der hat jetzt alle zwei Aktionspunkte aufgebracht, ne? Scheiße. Na, der drüben steht ein bissel falsch. Ich wollt ihn eigentlich da auf die Stiegen aufstellen, aber irgendwie, naja, kenn ich halt. Ja, wo gehst? Bua. Bleib da. Meinst, trifft er em? Ziel steht noch. Ja, bei mir steht auch was. Aber was anderes. Geh du da in Deckung, bitte. Scheiße. Moin jetzt. Da hinten is ja keiner mehr von meine Leit, außer der eine, den ich falsch navigiert hab. Ja, blöd gelaufen grad. Boah. Scheiße. Sie versuchen uns zu flankieren. Munition. Ja, mach mir keinen Stress da. Ah, das geht wieder net. Er hat alle zwei aufgebracht. Ja. Okay, viel weiter geht bei ihm nimmer. X-Rays rücken vor! Sie flankieren uns! X-Rays kommen von der Seite! Okay. Er müsste die beste Chance haben, dass er ihn trifft. Müsste. Haben ihn weggefegt. Ein weiterer Tag, eine weitere erfolgreiche Operation. Dankeschön, Meister. Panik in China. Unkontrollierte Alien-Aktivitäten lösen eine Massehysterie. Es besteht die Gefahr, dass wir dieses Land als Ratsmitglied verlieren. Ja, dann gib mir Missionen dafür. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Warte mal ganz kurz. Klicke zum Befördern. Jawohl. Schnellschuss. Was ist das? Truppsicht. Ermöglicht es, auf alle Ziele zu feuern, die sich im Umkreis. Oh, das nehmen wir. Das klingt geil. Porter wurde den Rang Soldat zugeteilt, der Klasse Sturm. Cool. Mädchen, ich bin richtig stolz auf die. Commander in die Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Ausbildung Rauchgranate. Schön. Weiter. Einsatznachbesprechung, bla bla bla. Die Panik hat sich. Okay, weiter. Wir bleiben in Kontakt, Commander. Ja, schön für die. Stromgenerator bereit. Geil. Zugangslift einsatzfähig. Geil. Es läuft. Und Praxis. Baue eine Werkstatt. Schön. Zusätzliche Werkstatt online. Geil. Commander, es gibt mehrere Berichte über neue Entführungen. Die Orte sind auf dem Hologlob markiert. Boah. Paris. Ja, das ist ja schon rot. Aber is ja wurscht. Unterstützung, Splittergranate, schwer. Wir haben Sichtkontakt mit dem Einsatzort. Gehen runter. Sehr gut. Die brasilianischen Behörden haben um Hilfe gebeten. Daher ist das unser nächstes Ziel. Eine lokale Übertragung deutet darauf hin, dass die Aliens in einem großstädtischen Gebiet operieren. Wir müssen da runter und alle Feinde ausschalten. Okay, also auf gut Deutsch gesagt, können wir uns jetzt austoben, wie wir wollen. Hier spricht Big Sky. Strike Team hat das Einsatzgebiet erreicht. Erbitten Einsatzfreigabe. Angekommen, Big Sky. Strike One hat Erlaubnis zum Angriff. Sehr gut. Und wir sehen uns in der nächsten Episode wieder in Brasilien und werden uns dort mit den Aliens kloppen. Bis zum nächsten Mal. Baba.